أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Im Zuge der Erläuterung der Lebensumstände der Badri-Gefährten wird es heute um den Gefährten Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah gehen. Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah hieß eigentlich Amir bin Abdullah. Sein Vater hieß Abdullah bin Jarrah. Hazrat Abu Ubaidah war aufgrund seiner Kunya, seines Pseudonyms, berühmt, während er nach seinem Großvater Jarrah benannt wurde. Seine Mutter hieß Umayma binte Ghanam und er gehörte dem Quraysh-Stamm und der Familie Banu Haris bin Qais an. Hazrat Abu Ubaidah war von schlanker Statur, er war schlank und lang und er hatte auf seinem Gesicht sehr wenig Fleisch. 2 Zähne waren aufgrund des in der Schlacht von Uhud verloren gegangen, weil er den heiligen Propheten geholfen hatte. Er hatte einen sehr leichten Bart. Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah hat mehrmals geheiratet, aber nur aus 2 Frauen hatte er Kinder. Er hatte 2 Söhne, einer hieß Yazid und der andere hieß Umar. Hazrat Abu Ubaidah gehört zu den 10 Gefährten, denen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in ihrem Leben das Paradies schon vorhergesagt hatte. Das heißt, er zählte zu den Ashra Mubashira, zu den 10 Gefährten. Er gehört zu den sehr angesehenen und enthaltsamen Menschen der Quraysh. Hazrat Abu Ubaidah nahm den Islam aufgrund des Tablighs von Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu an. Die Muslime waren noch nicht in Dar Arqam untergebracht, als er den Islam schon angenommen hatte. Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah gehört an die 9. Stelle der Menschen, die den Islam annahmen. Hazrat Anas radhiyallahu anhu berichtet, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Jede Umma hat einen Amin, einen Menschen, der ein Treuhändiger ist, und der Amin meiner Gemeinschaft ist Abu Ubaidah bin Jarrah. Gemäß den Überlieferungen aus Sahih Bukhari und Muslim waren die Menschen aus Najran und gemäß einer anderen Überlieferung aus Jemen kamen einige Menschen zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und sagten: Schicken Sie mit uns eine Person mit, die uns den Glauben lehrt. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass die Menschen sagten: Schicken Sie einen Amin, einen Treuhändigen mit uns. Daraufhin sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Ich werde gewiss einen
treuen Menschen mit euch schicken, der dieser Verantwortung gerecht werden wird. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam schickte daraufhin Hazrat Abu Ubaidah bin al-Jarrah. Er nahm ihn an seine Hand und sagte: Hadha Aminun. Das ist der Treuhändige dieser Gemeinschaft, dieser Umma. Hazrat Abu Huraira radiallahu ta'ala anhu überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Abu Bakr, Umar, Abu Ubaidah bin Jarrah, Usaid bin Huzair, Sabit bin Qais bin Shammas, Maaz bin Jabal und Muaz bin Amr bin Junun sind sehr rechtschaffene Menschen. Er lobte diese Menschen. Einmal, als Abu Huraira berichtet von einer Sitzung und sagt, dass Hazrat Aisha radiallahu anha gefragt wurde, wenn der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach seiner Person jemanden zum Nachfolger ernannt hätte, wen hätte er ernannt? Hazrat Aisha radiallahu anha sagte, Hazrat Abu Bakr. Die Menschen fragten, wer ist nach Abu Bakr derjenige, den er zum Nachfolger gemacht hätte? Sie sagte Hazrat Umar. Dann fragten die Menschen, wen nach Hazrat Umar? Und Hazrat Aisha sagte, Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah. Das steht in Sahih Muslim. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, dass Abdullah bin Shakik Hazrat Aisha fragte, wen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam unter den Gefährten am meisten liebte, und Hazrat Aisha antwortete, Abu Bakr. Dann fragte er, und wen danach? Hazrat Aisha sagte, Hazrat Umar. Dann fragte er, wen nach Hazrat Umar? Und Hazrat Aisha sagte, Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah. Dann fragte er, wer danach? Und der Überlieferer sagt, dass Hazrat Aisha daraufhin still blieb. In Sirat Khatam al-Nabiyyin schreibt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib, dass in den Augen von Hazrat Aisha Abu Ubaidah einen solchen Rang hatte, dass sie zu sagen pflegte, wenn nach dem Tode von Umar Abu Ubaidah am Leben wäre, wäre er der Kalif gewesen. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Hazrat Umar zum Zeitpunkt seines Todes sagte, wenn heute Abu Ubaidah am Leben wäre, dann würde ich ihn zum Kalifen nominieren. Wenn mein Herr mich darüber gefragt hätte, warum ich ihn nominiert habe, dann hätte ich gesagt, ich habe deinen Propheten sagen hören, dass Abu Ubaidah der Treuhändige dieser Gemeinschaft ist. Deswegen habe ich ihn zu meinem Nachfolger ernannt. Als Hazrat Abu Ubaidah den Glauben annahm, misshandelte sein Vater ihn sehr. Er nahm auch an der Auswanderung nach Abessinien teil. Hazrat Abu Ubaidah kam nach Medina und wanderte nach Medina aus, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam strahlte vor Freude, als er ihn sah. Hazrat Umar radhiyallahu anhu umarmte ihn und er übernachtete bei Kulsum bin Hidden. Nicht Kulsum, sondern Hazrat Kulsum bin Hidden war es, bei dem er übernachtete. Hazrat, über die Brüderschaft von Abu Ubaidah gibt es verschiedene Überlieferungen über die Verbrüderung. Gemäß einiger Überlieferer hatte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Ubaidah mit Hazrat Abu Huzaifa verbrüdert oder mit Salim, einem befreiten Sklaven. Andere Überlieferungen sagen, dass er mit Muhammad bin Maslama verbrüdert wurde, und andere sagen, dass er mit Saad bin Muaz verbrüdert wurde. Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah nahm an der Schlacht von Badr, Uhud und an allen anderen Schlachten mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teil. Während der Schlacht von Badr
war er 41 Jahre alt. Am Tage der Schlacht von Badr kam er auf das Schlachtfeld von Seiten der Muslime. Und sein Vater kam von den Ungläubigen auf das Schlachtfeld. Das heißt, er kämpfte gegen seinen Vater. Der Vater wollte ihn zur Zielscheibe machen, aber Abu Ubaidah konnte immer ausweichen. Aber der Vater ließ nicht nach. Der Vater wollte ihn erwischen und töten. Auch er hatte die Gelegenheit dazu, ihn zu erschlagen, aber er wich immer aus und wollte weder ihn angreifen noch sich selbst angreifen lassen. Als er sah, dass der Vater ihn nicht loslässt, da wurde die Liebe zur Gotteseinheit überwältigte ihn, als er sah, dass sein Vater gar nicht loslässt und ihn töten möchte, weil er ein Muslim ist, weil er an die Gotteseinheit geglaubt hat. Dann heißt es, dass seine familiäre Bindung für ihn erblasste und die Liebe zur Gotteseinheit überwältigte ihn dazu, dass er seinen Vater letzten Endes tötete. Am Tage der Schlacht von Uhud hatte Abdullah bin Kamia den heiligen Propheten mit einem Stein beworfen, wodurch der heilige Prophet getroffen wurde und sein Gesicht blutete und seine Zähne kaputt gingen. Und er sagte: Schau, ich bin Ibn Kamia. Der heilige Prophet säuberte sein Gesicht vom Blut und sagte: Möge Gott dich verfluchen. Der Überlieferer sagt, dass dann Folgendes geschah, dass ein Ziegenbock ihn angriff, so sehr, bis er in Stücke gerissen wurde. Über dieses Ereignis heißt es in einer Überlieferung von Hazrat Aisha, dass Hazrat Abu Bakr radhiyallahu überliefert: Am Tage der Schlacht von Uhud, als der heilige Prophet mit einem Stein beworfen wurde, traf ihn dieser so stark, dass 2 Metallteile seiner Rüstung kaputt gingen und in sein Gesicht sich eindrangen. Und ich sah, sagte Abu Bakr, dass ein Mensch so schnell zum heiligen Propheten ging, als ob er fliegen würde. Und ich betete: O Allah, lasse ihn glückselig werden, der den heiligen Propheten aufgrund seiner Liebe zu ihm hinrennt. Als wir beim heiligen Propheten ankamen, sah ich, dass dies Abu Ubaidah bin Jarrah war, der vor mir da war und mich übertrumpfte. Und er sagte zu mir: O Abu Bakr, ich schwöre bei Gott und sage Ihnen, lassen Sie mich diese Metallteile aus dem Gesicht des heiligen Propheten entfernen. Diese drangen in das Gebiss des heiligen Propheten ein. Abu Bakr sagt, dass ich dies erlaubte und ihn dies zuließ. Und Abu Ubaidah bin Jarrah nahm mit seinen Zähnen dieses Metallteil, sodass er hinfiel und sein Zahn dadurch brach. Dann nahm er das zweite Metallteil mit seinen Zähnen und ein zweiter Zahn brach weg von Abu Ubaidah. Während der Schlacht von Uhud hatte Abu Ubaidah bin Jarrah gehörte zu den Menschen, die beim heiligen Propheten standhaft blieben, als die Menschen sich
zerstoben hatten drumherum. Beim Friedensvertrag von Hudaybiyah im 6. Jahr nach der Hijra, als der Vertrag geschrieben wurde, gab es 2 Kopien und als Zeugen wurden verschiedene ehrenwerte Menschen hervorgerufen, die dort unterschrieben. Von den Muslimen war Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Sa'd bin Abi Waqas und Hazrat Abu Ubaidah bin Jarrah waren diejenigen, die als Zeugen unterschrieben. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte Abu Ubaidah bin Jarrah in verschiedenen Schlachten, zu verschiedenen Schlachten geschickt, zu verschiedenen Expeditionen geschickt. In Sul-Qassa, das ist eine Expedition gewesen, die in Rabiul Akhir im 7. Jahr nach der Hijra geschickt wurde. Darüber sagte Sayyid Sada Mirza Bashir Ahmad Sahib in Sirat Khatam an-Nabiyyin, dass gegen Ende von Rabiul Akhir der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Muhammad bin Maslama Ansari nach Sul-Qassa schickte, 24 Meilen von Medina entfernt. Damals war Banu Saliba dort untergebracht, der Stamm Banu Saliba. Hazrat Muhammad bin Maslama und 10 Freunde gingen nachts dorthin und sahen, dass 100 Jugendliche bereit waren zu kämpfen. Das waren also 10-mal mehr als die Gefährten und Muhammad bin Maslama sie waren also nicht wegen dem Krieg dort und es wurde geschossen mit Pfeil und Bogen und die Ungläubigen griffen die wenigen Gefährten an, weil sie viel mehr in der Anzahl waren, konnten sie diese 10 Menschen überwältigen und töten. Sie starben den Märtyrertod. Muhammad bin Maslamas Freunde starben alle, aber Muhammad bin Maslama konnte überleben, weil die Ungläubigen ihn als tot erachteten und losließen, obwohl er noch nicht tot war. Muhammad bin Maslama wäre auch gestorben, aber es geschah, dass ein Muslim dort vorbeilief. Und Muhammad bin Maslama sah und ihn erkannte und nach Medina mitnahm. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erfuhr davon und schickte Abu Ubaidah bin Jarrah von den Quraysh, und der zu den ältesten und wichtigsten Gefährten gehörte, schickte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ihn zur Rache nach Sul-Qassa, da man auch erfuhr, dass Banu Salba, der Stamm Banu Salba, Medina angreifen möchten. Deswegen schickte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam 40 bewaffnete Gefährten mit Abu Ubaidah und sagte, ihr sollt nachts reisen und dort morgens ankommen. Also Abu Ubaidah bin Jarrah gehorchte und griff zum Morgengebet an. Die Menschen waren überwältigt und mussten fliehen und versteckten sich in den Tälern. Abu Ubaidah bin Jarrah nahm die Beute und ging nach Medina zurück. Das war die Rache und die Strafe für das Unrecht, was begangen wurde. Eine zweite Expedition, Zatus Salasil. So wird diese Expedition genannt, weil die Feinde Angst hatten und sich in Ketten anbanden, damit niemand fliehen konnte. Sie wollten in einer Reihe kämpfen, zusammenbleiben.
Ein zweiter Grund, warum das so genannt wird, ist, dass dort eine Quelle vorhanden war, die As-Salsal hieß. Einige sagen, dass das im 7. Jahr nach der Hijra, andere sagen, am 8. Jahr nach der Hijra geschah, dass der heilige Prophet sallallahu davon erfuhr, dass der Stamm Banu Khazar Medina angreifen möchte. Der heilige Prophet sallallahu schickte Amr bin As mit 300 Muhajirin und Ansar, um das zu verhindern. 30 Pferde waren mit dabei. Es war eine Reise von 10 Tagen von Medina aus. Hazrat Amr bin As traf an dort und schickte die Botschaft, dass dies sehr viele Feinde sind und er mehr Truppen braucht. Der heilige Prophet sallallahu erfuhr davon und schickte weitere 200 Muhajirin und Ansar unter dem Kommando von Abu Ubaidah bin Jarrah zur Unterstützung und sagte ihnen, ihr sollt euch mit Amr treffen und keinen Streit anfangen. Als diese Truppe, das heißt, ihr sollt als Einheit eine Entscheidung treffen. Als diese Truppe sich mit Amr bin As Truppe traf, war die Frage vorhanden, wer der Amir sein soll, und Abu Ubaidah war aufgrund seiner Erfahrung derjenige, der das sein sollte. Aber Amr bin As bestand darauf, dass er die Truppe führen wird, und Abu Ubaidah akzeptierte dies mit Freude, weil der heilige Prophet gesagt hatte, ihr sollt euch nicht streiten. Und unter seiner Führung wurde mit großem Mut gekämpft, bis der Feind besiegt wurde. Als nach dem Erfolg man nach Medina zurückkam, erfuhr der heilige Prophet über den Gehorsam von Abu Ubaidah und sagte, Rahimahullahu Aba Ubaidah, O Abu Ubaidah, Allahs Barmherzigkeit sei auf Abu Ubaidah, der diesen Gehorsam gezeigt hat. Dann gab es eine Expedition von Siful Bahar. Das sind die Schlachten, die ohne den heiligen Propheten gekämpft wurden. Die nennt man Sariya. Im 8. Jahr nach der Hijra ging man in Richtung Meer, als wo die Banu Juhayna lebten. Diese Sariya wird Jashul Khabar genannt. Der Name geht zurück darauf, dass es sehr wenig Nahrung gab und die Gefährten solche Blätter essen mussten aus Bäumen, die Khabat hießen. Khabat heißt auch Blätter, und in Sahih Bukhari wird davon berichtet. Es heißt, dass Hazrat Jabir überliefert, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam uns schickte, wir waren 300 berittene Leute. Abu Ubaidah bin Jarrah war unser Amir. Und wir überwachten die Karawane der Quraysh. Man wollte nicht kämpfen, man wollte nur überwachen. Und man blieb einen halben Monat beim Meer. Und wir waren sehr hungrig, bis wir auch Blätter aßen. Es gibt verschiedene Anlässe, Expeditionen, wo man nicht kämpfen wollte, sondern andere Ziele hatte. Aber manchmal musste man zwangsläufig kämpfen. Insofern wird das als Expedition bezeichnet. Eine solche Expedition, an der der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nicht teilnahm, nennt man Sariya. Und er sagt, wir aßen dort Blätter, deswegen wurden wir Jashul Khabat genannt. Und das Meer schickte uns ein Tier, Ambar. Das heißt, ein totes Tier kam aus dem Meer oder kam heraus und starb. Und er sagt, dass das war ein Fisch, ein großer Fisch.
Und wir konnten einen halben Monat lang uns davon ernähren. Und von dem Fett fetteten wir uns unseren Körper ein, sodass wir wieder gesund wurden. Hazrat Abu Ubaidah nahm eine Rippe und stellte das Tier auf. Und die längste Person nahm er mit. Und einmal Sufyan bin Uwaina sagt, dass er eine Rippe von dem Fisch nahm und dieses aufstellte und ein ganzer Mensch mitsamt eines Kameles konnte darunter gehen. Also Jabir sagte, dass es einen Menschen in der Karawane gab, der 3 Tage lang 3 Kamele schlachtete für die Menschen und Abu Ubaidah hinderte ihn später daran. Und Amr bin Dinar sagte, dass Abu Saleh Lakwan uns sagte, dass Qais bin Saad seinem Vater erzählte, ich war auch in dieser Truppe anwesend und wir waren hungrig und Abu Ubaidah sagte, schlachtet die Kamele. Ich schlachtete die Kamele. Dann wurden die Menschen wieder hungrig und Abu Ubaidah sagte, schlachtet das Kamel. Ich schlachtete noch ein Kamel. Dann wurden die Menschen wieder hungrig und Abu Ubaidah sagte, schlachtet das Kamel. Und ich schlachtete noch ein Kamel, das waren Reittiere. Es kam also ein Zustand, dass man das Reittier schlachten musste. Und er sagte, ihr schlachtete wieder ein Kamel. Dann wurden die Menschen wieder hungrig und Abu Ubaidah sagte, schlachtet das Kamel. Aber dann wurde ich daran gehindert, Kamele zu schlachten. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass Jabir bin Abdullah überliefert, dass mit den Jayshul Khabat in dieser Expedition wir hinausgingen und Abu Ubaidah war der Amir und wir waren sehr hungrig und das Meer brachte uns einen Fisch. Das war ein toter Fisch, der kam. Wir hatten einen solchen Fisch nie gesehen. Das war ein ganz großer Fisch, wahrscheinlich ein Walfisch, so wie es aussieht. Man nannte diesen Fisch Ambar. Wir aßen davon einen halben Monat lang und Abu Ubaidah nahm eine Rippe oder einen Knochen und Reiter konnten darunter gehen. So groß war die Rippe. Ibn Jubayj sagte, dass Abu Zubair mir auch sagte, dass er Jabir sagen hörte, dass Abu Ubaidah sagte, esset diesen Fisch, auch wenn er tot ist, ihr könnt essen. Als wir nach Medina zurückkamen, erzählten wir dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam darüber, von diesem toten Fisch, und wir mussten diesen essen, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, das, was Allah euch geschickt hat, das sollt ihr auf jeden Fall essen. Allah hat dies geschickt aufgrund eures Zustands und es ist richtig, dass ihr gegessen habt. Und wenn ihr noch was habt, dann gebt mir auch, wenn ihr noch was mitgebracht habt. Und man gab dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam etwas und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aß davon. Also man hatte auch Fleisch übrig und nahm dies mit und auch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam aß davon. Hazrat Sayyid Zainul Abidin Waliullah Shah Sahib erzählt über diese Expedition in seiner Erläuterung, das heißt über diese Schlacht, dass diese Schlacht zu den Schlachten gehört, wo man nicht kämpfen wollte und die Menschen wurden geschickt, um sich zu beschützen. 300 Muhajirin und Ansar waren dabei. Also Abu Ubaidah bin Jarrah war der Amir. Diese Schlacht ist als Ghazwa Siful Bahr berühmt, mit dem Namen Siful Bahr. Und man ging Richtung Meer, wo die Karawanen gingen. Und dort gab es einen Posten, den man errichtete.
Was wollte man dort beschützen? Das wird gleich klar werden. Sif bedeutet Küste. Und das war in Richtung Ozean. Und das war die Zeit um Sulh Hudaybiyah herum. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte voller Weisheit entschieden, dass eine Schutzkarawane nach Siful Bahr gehen sollte. Das war ein Posten, der dort errichtet wurde, damit die Karawane aus Syrien in Ruhe gelassen werden würde und die Quraysh nichts in der Hand hätten und damit kein Unfrieden entstehen würde, dass die Muslime uns angegriffen hätten. Deswegen gilt die Sulh Hudaybiyah nicht, deswegen schickte man diese Truppe, damit sie die Karawane der Quraysh beschützt. Und gemäß Ibn Sa'd war dieser Ort 5 Tage von Medina entfernt. Das heißt, man schickte die Leute nicht, um zu kämpfen, sondern um zu beschützen, um die Karawane zu beschützen. Das heißt auch, um den Feind zu beschützen. Damit die Ungläubigen nichts in der Hand hätten, um den Vertrag von Hudaybiyah zu brechen. Trotzdem wurde der Vertrag gebrochen von Seiten der Ungläubigen und dies führte dazu, dass die Muslime Mekka zurückeroberten. Hazrat Abu Huraira überliefert, dass am Tage des Sieges von Mekka der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kam und in Mekka eintraf und Khalid bin Walid und Zubair waren an den beiden Seiten und Abu Ubaidah war der Anführer einer Truppe, der auch dort hineinging. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte mit den Menschen von Bahrain Frieden geschlossen aufgrund der Jizya, der Kriegssteuer, die im Gegenzug er erhalten sollte. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam schickte Abu Ubaidah, um die Jizya einzutreiben. Als Abu Ubaidah mit der Kriegssteuer kam und die Menschen davon erfuhren, gingen alle zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, um das Fajr-Gebet zu verrichten. Nachdem der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Fajr-Gebet geleitet hatte, sah der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach hinten und sah Abu Ubaidah und lächelte, beziehungsweise er sah die Menschen und lächelte und sagte, ich glaube, ihr wisst, dass Abu Ubaidah etwas mitgebracht hat. Die Menschen sagten, ja, o Prophet Allahs. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dann seid glücklich und hofft auf das, was für euch besser ist. Ich habe keine Angst, dass es euch schlecht gehen wird. Ich habe aber Angst, dass ihr zu viel Weltliches bekommt und dass ihr dann geizig werdet und Gier entwickelt. Je mehr ihr von der Welt bekommt, desto mehr werdet ihr Gier entwickeln. Und die Welt wird euch umbringen. Und das ist die Angst, die ich habe. Ich habe nicht die Angst, dass ihr hungrig bleiben werdet. Das ist die Angst, die Furcht, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte. Das ist eine Warnung gewesen, die jeder vor seinen Augen halten sollte. Und wenn man dies nicht beachtet, sehen wir, dass heutzutage die meisten Muslime, die Geld bekommen, zu denen auch unsere Führer unserer Länder gehören, die muslimischen Länder, dass diese gierig und geizig sind. Und die Gier nach der Welt ist unendlich geworden. Sie sprechen den Namen von Gott aus, aber ihre Priorität sind weltliche Güter. Aus diesem Grund sollten wir uns immer wieder überprüfen, ob wir weil wir gemäß der Prophezeiung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Geld und Güter bekommen werden, aber wir dürfen nicht unseren Glauben dahingehend vergessen. Im Jahre 10 nach der Hijra, bei der Hijratul Wida, machte Abu Ubaidah die Pilgerfahrt mit dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam starb, diskutierten die Menschen, wie das Grab des heiligen Propheten sein soll. Hazrat Abbas
schickte jemanden zu Abu Talha und Abu Ubaidah, damit man entscheidet, wie das Grab sein soll, ob es Hazrat Abu Ubaidah wollte ohne Lahad das Grab machen, also und wie die Mekkaner, und das heißt, das sind Nischen, die entwickelt wurden unten, und man bereitete ein Grab mit einer Nische vor. Nach dem Tode des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gab es eine Unstimmigkeit zwischen den Ansar und Muhajirin über die Nachfolgeschaft. In Sahih Bukhari heißt das, und das habe ich bereits in einer anderen Überlieferung, in einer anderen Erzählung bereits berichtet, aber auch hier, wenn es um Abu Ubaidah geht, ist es wichtig, noch einmal zu erwähnen, dass nach dem Tode des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam die Gefährten sich bei Sa'ad bin Ubadah versammelten und sagten, dass ein Amir von den Muhajirin und ein Amir von den Medinensern ernannt werden soll. Abu Ubaidah bin Jarrah ging dorthin, Hazrat Umar wollte etwas sagen, aber Hazrat Abu Bakr sagte, er soll still sein. Hazrat Umar sagt, ich wollte nur sagen und reden, weil ich eine Rede vorbereitet hatte, die mir sehr lag, und ich dachte, dass Abu Bakr nicht etwas solches sagen könnte. Aber als Abu Bakr etwas sagte, war dies so begabt, rhetorisch so begabt, dass es besser war als jede andere Rede. Und Abu Bakr hatte in dieser Rede gesagt, dass wir, die Muhajirin, die Amir sind, und ihr, die Medinenser, seid die Wazir. Aber einer sagte, nein, das wird nicht passieren, einer Amir wird von euch sein und einer wird von uns sein. Aber Abu Bakr sagte, nein, wir sind die Amir und ihr seid die Wazir, weil die Quraysh älter und angesehener sind als ihr. Abu Bakr schlug die Namen von Umar und Abu Ubaidah bin Jarrah vor, dass ihr sie zum Kalifen machen sollt. Also Umar sagte, nein, wir wollen ihr Bett machen, ihnen die Treue schwören, denn sie sind unser Führer und der Beste unter uns. Und der heilige Prophet und der Geliebte des heiligen Propheten. Und Umar nahm die Hand von Abu Bakr und machte das Bett an seiner Hand. Und auch die Menschen machten das Bett an der Hand von Abu Bakr. In den Augen von Abu Bakr war das der Rang von Abu Ubaidah, dass er ihn auch vorschlug für das Khilafat. Genauso wie vorher schon gesagt wurde über Hazrat Umar, wenn das Umar sagte, wenn Abu Ubaidah am Leben wäre, dann hätte ich ihn nominiert für den nächsten Kalifen, weil er gemäß der Aussage des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam der Treue in der Gemeinschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam war. Als über das Khilafat diskutiert wurde, sagte Abu Ubaidah zu den Ansar, O ihr Gruppe der Ansar, ihr seid jene Menschen, die als allererstes geholfen haben, nicht, dass ihr jetzt Zwietracht seht. Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu, als er das Khilafat erlangte, ernannte er Abu Ubaidah für das Baitul Mal. Im 13. Jahr nach der Hijra machte Hazrat Abu Bakr ihn zum Amir, um nach Syrien zu gehen. Und Hazrat Umar suspendierte Khalid bin Walid und machte Abu Ubaidah zum Führer über das Heer. Über die Eroberung von Syrien heißt es, von Scham heißt es, dass im Jahre 13 nach der Hijra die Römer angegriffen wurden. Yazid bin Abu Sufyan war auch der Sohn von Abu Sufyan, hieß Yazid, der vorher schon verstarb. Und er ging von Jordan aus. Sharabil bin Hassana war ein anderer Führer, der von Balqa ging. Und der dritte Führer war Amr bin As.
der von Palästina in Richtung Syrien ging. Und bei der vierten Truppe war Abu Ubaidah bin Jarrah der Anführer, der von Hims nach Scham ging. Also Abu Bakr sagte, wenn diese 4 aufeinandertreffen, dann soll Abu Ubaidah bin Jarrah die Führung übernehmen. Es waren jeweils 4.000 Menschen in den Truppen. Abu Ubaidah hatte 8.000 Menschen in seiner Truppe. Als das Heer bereit war, nahm Abu Bakr die Qaidin, die Führer der Heere, und sagte, ihr sollt euch nichts Schlechtes antun, noch euren Freunden. Ihr sollt euch beraten und ihr sollt gerecht handeln. Ihr sollt euch fernhalten von Unrecht, denn Unrechttuende werden niemals siegen und den Erfolg sehen. Wenn ihr mit dem Feind kämpft, dann sollt ihr nicht den Rücken zeigen, denn sonst ist Gott mit euch unzufrieden und er wird euch in die Hölle schicken. Außer wenn man beim Kampf zu seinen Freunden gehen will. Und im Heiligen Koran heißt das in Surah Al-Anfal, Vers 17, schaut, wenn ihr den Feind überwältigt, dann sollt ihr nicht Kinder oder Ältere oder Frauen töten. Ihr sollt keine Tiere umbringen, ihr sollt nicht untreu sein, ihr sollt nicht den Vertrag brechen. Hazrat Abu Ubaidah besiegte die Stadt Ma'ab in Syrien und die Menschen gaben nach. Und dann sah man, dass eine größere römische Truppe bereit war, um zu kämpfen. Abu Ubaidah wurde gebeten, zu helfen. Abu Ubaidah bat Hazrat Abu Bakr um Unterstützung. Und Hazrat Abu Bakr sagte zu Khalid bin Walid, schick eine halbe Truppe unter deiner Führung, geh zu Abu Ubaidah und lass die halbe Truppe dort. Und Abu Bakr schrieb Abu Ubaidah, dass ich Khalid bin Walid ernannt habe und ich weiß, dass du besser bist als er. Und Atiq war der eigentliche Name von Abu Bakr und Abu Quhafa, der Vater. Der Mann Gottes, Atiq bin Abu Quhafa. Es hieß, das ist der Brief von Atiq bin Abu Quhafa an Abu Ubaidah. Ich habe Khalid nach Syrien geschickt. Du sollst nicht dich mit ihm streiten und ihm gehorchen. Ich habe dich zum Schutzherrn gemacht. Ich weiß, dass du besser bist als er, aber ich glaube, dass er ein besserer Kriegsherr ist. Khalid bin Walid versteht mehr von der Kriegskunst. Möge Gott uns leiten, sagte Hazrat Abu Bakr. Hazrat Khalid bin Walid hat in Hira in Irak Abu Ubaidah geschrieben, möge Gott mit ihm, Friede sei mit ihnen, Friede Gottes sei mit ihnen. Hazrat Abu Bakr hat mir gesagt, nach Syrien zu kommen und ich bin der Anführer der Truppen, ich schwöre bei Gott. Ich habe dies nicht gewünscht, noch habe ich dies gefordert. Sie haben die gleiche Stellung wie früher. Wir werden ihnen nicht ungehorsam sein, noch sie ignorieren und sie mit einbeziehen. Sie sind der Führer der Muslime und sie sind besser als wir. Und wir werden uns mit ihnen beraten. Von beiden Seiten sieht man, wie die Gläubigen unterstützten, mit Demut Gehorsam zeigten. Bei der Schlacht von Ajnadan in Jamadiul Awwal, 13 Jahre nach der Hijra, wurden in Palästina es gab 100.000 Mann aus dem römischen Heer, gegen die Muslime kämpften. Und Herakles Bruder, war dort anwesend. 35.000 Muslime kämpften gegen 100.000 Römer und besiegten Ajnadan. Nach dem Sieg über Ajnadan umzingelten die Muslime Damaskus. Und das heißt, dass die
Das war die Hauptstadt von Syrien und gehört zu den ältesten Städten der Welt. Muharram im 14. Hijra wurde diese Stadt 6 Tage lang umzingelt und die Feinde auf der anderen Seite waren umzingelt und schlossen sich in den Schlössern ein. Alle 5 Truppen der Muslime hatten die Stadt umzingelt. Abu Ubaidah war östlich, am östlichen Tor, Khalid bin Walid am westlichen Tor und die anderen 3 Truppen hatten sich an verschiedenen Türen versammelt. Und die Römer kamen einer nach dem anderen raus, wollten kämpfen, aber gingen wieder hinein und schlossen sich ein. Sie dachten, dass der Kaiser ihnen Unterstützung schickt, aber sie sahen das islamische Heer und hatten keine Hoffnung. Als in der Stadt gefeiert wurde und auch die Wachen nicht vorsichtig waren, ging Khalid bin Walid über die Mauer und ging in die Stadt hinein und machte die Tür auf. So konnte das Heer in die Stadt hinein und die Menschen versöhnten sich mit Abu Ubaidah, aber Khalid erfuhr nicht davon und er kämpfte. Also man schickte Menschen zu Abu Ubaidah und bat darum, sie von Khalid zu beschützen. Und beide sahen sich in dem Zentrum gegenüber und Khalid bin Walid und Abu Ubaidah sahen sich und schlossen Frieden mit den Menschen, weil Abu Ubaidah schon den Vertrag geschlossen hatte. In Syrien gibt es eine Stadt Fel. Nachdem man Damaskus erobert hatte, kamen die Muslime weiter und man sah, dass die Römer in Besan sich versammelt hatten und die Muslime angreifen wollten. Die Muslime waren in der Stadt Fel und die Römer schickten einen Botschafter zu Abu Ubaidah, um Frieden zu schließen. Als er dort gelangte, sah er, dass dort alle zusammen sind, Soldaten wie Offiziere, und es gibt keinen Unterschied zwischen den Menschen. Er fragte jemanden, wer ist euer Führer? Und die Menschen zeigten zu einer einfachen Person, die auf dem Boden saß. Und der Botschafter sagte, sind Sie der Anführer? Also Abu Ubaidah sagte ja. Der Botschafter sagte, nehmen Sie Ihre Truppe hier weg und wir werden Ihnen 2 Ashrafis, 2 Goldstücke geben pro Person. Und der Anführer wird 1000 Dinare bekommen und euer Kalif 2000. Und Abu Ubaidah sagte, wir sind nicht gekommen, um Geld und Wohlstand und Vermögen zu holen. Wir sind gekommen, um Gottes Einheit zu etablieren. Der Botschafter bedrohte ihn und ging zurück, und Abu Ubaidah bereitete das Heer vor. Am nächsten Tag wurde gekämpft. Hazrat Abu Ubaidah war in der Mitte der Truppe und feuerte die Truppe an. Trotz geringer Anzahl konnten die Muslime die Römer überwältigen, und ganz Jordanien gehörte den Muslimen. Das ist der Sieg von Hims. Und Abu Ubaidah ging nach Hims, eine berühmte Stadt von Scham, von Syrien. Es war eine bedeutende Stadt, und auf dem Weg gab es eine Stadt Baalbek von Libanon, 3 Tage von Damaskus entfernt. Das war ein Zentrum des Götzen Baal. Und die Menschen wollten Frieden schließen mit Abu Ubaidah. Man ging einen Vertrag ein mit der Zahlung von Kriegssteuer, und man kämpfte nicht gegen die Menschen und sagte, ihr könnt die Jizya zahlen und dann lassen wir euch in Ruhe. Und sie konnten auch ihrem Glauben folgen. Also Abu Ubaidah umzingelte Hims. Khalid bin Walid war mit ihm. Und die Menschen dachten, dass der Kaiser ihnen helfen würde, aber es kam keine Hilfe, und sie
schlossen Frieden und gaben auf, kapitulierten. Man beschützte sie und ihre Gotteshäuser wurden auch beschützt. Auch ihre Häuser wurden beschützt von den Muslimen. Und sie konnten ihrem Glauben nachgehen, wenn sie die Kriegssteuer zahlen. Das ist eine Steuer, die Jizya, die entgegengenommen wurde. Danach ging das islamische Heer nach Lazikia bei Scham, in der Nähe des Meeres, bei Hims. Diese Stadt wurde umzingelt von den Muslimen. Lazikia war eine starke Stadt und die Stadtbewohner hatten viel Vermögen und sie kümmerten sich nicht um die Umzingelung. Also Abu Ubaidah hat eine neue Strategie erarbeitet. Er hatte Graben errichten lassen und sie mit Gras befüllt. Und dann ging man nach Hims. Und die Menschen dachten, dass man zurückgeht. Man hatte die Graben mit Gras befüllt. Und die Menschen sahen, dass die Muslime weggingen und waren glücklich und öffneten die Türen der Stadt. Auf der anderen Seite kam Abu Ubaidah nachts zurück mit seinem Heer und versteckte sich mit dem Heer in diesen Graben. Man versteckte sich dort und als morgens die Türen der Stadt, Tore der Stadt aufgingen, griff man die Stadt an und eroberte die Stadt. Der Rest wird inshallah in der nächsten Ansprache erläutert. Beten Sie für die Muslime, für die Ahmadis in Pakistan. Möge Allah sie vor dem Übel der Maulvis und der Regierung beschützen. Es ist eine starke Feindschaft, die zurzeit dort vorhanden ist. Die scheinbaren Beschützer des Gesetzes haben überhaupt den Bezug zur Gerechtigkeit verloren und tun das, was die Maulvis sagen, gehorchen dem, was die Maulvis sagen. Vielleicht denken sie, dass sie dadurch gerettet werden würden, aber sie irren sich. Sie sollten immer wissen, dass dies sie zur Zerstörung führen wird. Wir haben bereits diese Qualen durchgemacht und auch inshallah werden wir durch die Allahs Gnade, durch Allahs Barmherzigkeit dies auch schaffen. Aber wenn sie nicht damit aufhören, werden sie zerstört werden. Das ist unabdingbar. Die Ahmadis sollten beten in diesen Tagen sehr stark, dass möge Allah diese Schwierigkeiten beseitigen. Stärken Sie Ihren Kontakt zu Allah, auch vor allem die Ahmadis in Pakistan, aber auch alle anderen Ahmadis, die aus Pakistan sind, damit Allahs Hilfe schnell kommt und die Menschen, die Ahmadis in Pakistan, sich von diesen Schwierigkeiten befreien können. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر